Wenn das ein Stecke ist. Ui, ich Ja, hab gerade. wahrscheinlich schon. Ich komme mal noch mit dir mit. Sonst bin ich zu weit voraus. Ist es dir da? Taucher. Was? Tuchmacherin. Ah, da. Sieht schon mehr nach mir aus. Ich schlage sie. Ich kann das nicht angreifen. Oh. Okay, Zeichen. Weiter. Quest beenden. Also annehmen. Ich komme da jetzt einfach mal ein bisschen im Zeug umeinander. Ich bin voll der Dings, wie sagt man denn? Das tue ich gerade erlernen, Mann. Freerunner. Ich bin aufs Bücherregal rauf. Wow, Mann, das möchte ich auch. Kann man. Yeah, Mann, ich komme auch. Hui. Nein. Jetzt da runter. Wuhu. Bang, ich bin im Fall auch so ein harter Sack. Ah nein, es hat mir drei Fallschaden gegeben. Noch schlimm. Hey, Also, musst du jetzt auch? Ich was muss in Klasse diese, ich mitbringen, muss in die Richtung. Hä? Ich muss. Um den Baum herum. Oder muss ich im Baum rein? Ah, ich muss ein komisches Ding angreifen. Musst du auch Mond? Aha, bist noch nicht dort. Nein, ich hab meine Lehrerin nicht gefunden. Du musst, Nein, ich jetzt, muss irgendwie das Buch. Hä? Du musst so ein Teil angreifen. Aha, oder hast du dir jetzt die neue Fähigkeit schon gekauft? Ja, habe ich also. Jetzt schaue ich mal auf der Map. Dahin muss ich. Üb zwei arkane Geschosse, okay? Eben, du musst jetzt an dem Teil da, Ah, an diesen Puppen, zweimal das machen. Mach ich. So, Bist du das da hinten? Ich bin der, der heute. Stufe I, O, O, E. Oh, der Zauber ist aber noch geil. Und ich bin noch Ah. so ein Krieger. Obwohl, Krieger sind eigentlich auch noch geil. Hexenmeister wäre noch geil gewesen. Aber ja, Ah, ich habe vergessen, die Zeit zu stellen. Wie lange sind wir etwa schon dran? Ist doch egal, wir spielen jetzt einfach mal. Also. Jetzt muss ich raufgehen. Ah, kann ich nicht fliegen? Später dann. Ja, wollte gar nicht. Doch, wir können ja Nein, mit diesen Greifen können wir fliegen. Ah, ja. Auf die andere Seite von der Welt. Wir haben uns eben das Spiel jetzt noch schon mal ein bisschen angeschaut, damit wir nicht zufällig keine Ahnung haben. Obwohl wir immer noch nicht wirklich viel Ahnung haben. Ah, ich komme da nicht mehr rauf. Ah doch. Also, sprecht mit irgendetwas, im irgendetwas. Mondpriesterin, oder? Warte kurz, die da hat aber auch noch etwas gehabt, oder? Aber das ist jetzt weggegangen, oder? Ja. Das war bei mir auch gewesen. Ich weiß nicht, wieso. Also, Wahrscheinlich haben beide das Gleiche. Du hast die gleiche Haare wie ich, einfach in Grün. Ui! Hey, ich habe grüne Handschuhe. Cool, ich habe grüne Schuhe. Wie viel Fallschaden hat dir das gegeben? Drei. Musst du jetzt auch dahinter, oder? Irgendwo. Ich muss. Voll nicht, ich muss da, oder? Wo? Geh du mal zu deiner Quest, ich schau mal, was da. Ich muss einfach um den Baum herum irgendwie. Glaub. Ich muss da, geh du einfach mal zu deiner Quest. Ah, jetzt muss ich gleich wieder in die Richtung. Ich bin, glaub ich, ein Jetzt bisschen falsch gelaufen. Ich gehe jetzt auch auf den Baum rauf. Uiuiui. Ah, Ah, jetzt musst du auch sehe auf den ich. Baum rauf da? Gesehen das Fragezeichen. Ich muss da irgendwo geradeaus. Schade, können wir nicht in Gruppe sein. Da müssen wir einen Kräfte-Account haben. Jetzt, aha, ich habe da so ein, Ich ich bin hab ins da Wasser so eine reingefallen. Eine blaue Kugel, kann ich die angreifen? Hä? Irrwisch. Ah, da ist sie ja. Irrwisch. Kann ich da angreifen? Ich bin geehrt. Ich bin geehrt. Was muss ich mit dem Irrwisch machen? Sprecht mit da in Silbertal zwischen den beiden Teichen. Hast du nicht müssen zu dieser Mondpriesterin? Okay, was muss ich jetzt machen? Nein, ich kann es so. Annehmen. Die Göttin schütze euch. Ah, jetzt muss ich so Blumen go sammeln. Ui, nein! Ah, 20 falsch, oder? Scheiße. Ich muss Blümchen pflücken. Was ist das? Oh, ich bin sogar am Tauchen. Wow, das ist ein geiler. Das wäre möchte ich. Ah, mit der muss ich reden. Quest beenden. Oh, ist schon schwer gewesen. Siehst du, jetzt bist du auch schon da. Du musst jetzt auch so Blümchen pflücken. Also. Nein, sieben Mondblüten. Eben. Ich möchte das Tierli haben. Das kann man erst ab Level 10. Ah, schade. Und das Aber kostet ich hab, 10 glaub, Gold oder ich habe, so. glaube schon zwei gefunden. Das sind doch die, oder? Ja. Das sind die, die da so Dings. Hey, das ist meine. Nein, das ist meine. Ah, nein. Ja, ich kann sie. Ich kann sie. Nein! Ah, müssen wir jetzt dahinter schwimmen? Ich schwimme, ich schwimme, ich schwimme. Nein. Nein, ich tauche im Boden rein. Ja, meine. Aber die ist mir. Nein. Ah, du bist so. Du bist ein Rotter, ich schwör. Ich habe Ich sie schon kann sie nicht. fertig. Wenn ich könnte, würde ich dir gerne einen Zauber auf den Grind hetzen. Ich habe dafür da einen gefunden. Hierher. Aua, sie fragt, was führt dich hierher? Das ist auch logisch, oder? Oh, ich habe schon eine Rüstung oder so etwas. Okay, Rind Wo ein Frosch, Mann! Ey, Scheiße. 19 und das geht. Ui, dann nehme ich das. Voll umgebracht. Hey, Annehmen. Wieso jetzt keine von diesen Pflanzen mehr? Du hast mir alle weggemockt. Die kommen dann schon wieder. Ah, da hat's eine. Wie viel brauchen wir? Sieben? Ich habe jetzt eine Rüstung, die 53 Rüstung gibt. Ist wahrscheinlich nicht so gut, aber egal. Besser als die, die ich hatte. Okay. Wo ich sind unter den Rock. Was ist unter seinem Rock? Ah, sein Bart. Ich kann nicht. Der hat doch gar keinen Bart. Ey, die Teile sind ja 30 Gold, 30 Kupfer wert. Welche? Die Die Mund? Augen, Ich habe eins, das komisches Auge. ich habe zwei Kann man die verkaufen? am Laden, aber es hat gar keinen. Kann ich nicht. Also mal schauen, was müssen wir jetzt noch machen? Hast du jetzt auch die Quest schon fertig oder musst du noch suchen? Ich bin han sechs. Hinter dem Baum auf dieser Seite hat es noch einen. Wo? Dort. Das sind alles Bäume. Ah, ja, stimmt. So, jetzt noch eine. Okay. Ah, dort. Ah nein, die habe ich, glaube, schon mal ausgenommen. Hey, die können auch steil laufen. Da hat es noch eine. Oh. Lauf einfach Oh. weiter. Ja, dort auch. Es hat sogar zwei. Du bist gerade Aber einer vorbeigelaufen. Das sind keine mehr, die gehen. Was? Ja, dann hast du die Quest schon fertig. Die hast du alle schon. Ah, ja, stimmt. Okay. Woher habe ich jetzt eine bekommen? Ja, du hast sie aufgenommen. Ey, ich bring den Frosch um. Hey, ich habe vorher auch eine gehabt. So. Du. Wow, wie hast du das jetzt können machen? Anstellen, das habe ich vorher gelernt. Die gibt nicht mal etwas, das war echt. Jetzt habe ich wieder ein Rüstungsteil bekommen. Und was mache ich damit? Ich ziehe es an. Nein. Es sind aber nur Hosen, jetzt kann ich Mörder. andere Hosen Der beschuldigt mich als Mörder. wählen. Der dort, der jetzt gerade wegsäckelt. Weil ich den Frosch umgebracht habe. Der hat den Vögel. Nein, der Imaktar. Also- Wow, Mann. Gehen wir weiter. Ich Du musst auch da hier, oder? Die neue Quest. Bang. Jetzt kann ich kommen. Oh, warte kurz, ich kann einen Arkane Schlag benutzen. Ah. Also, ich muss da hindern, ja. Du. Ich renn schon mal voraus, du kannst immer Ansturm machen, dann bist du schneller. Was? Sicher nicht. Ja, dann warte ich halt auf dich, komm. Rückwärts-Jumper. Wow, ein Rückwärts-Vorwärts-Salto. Wuhu! Und dort hinten muss ich. Oh, ich nehme die Quest zuerst an. Ich bin schneller als du. Nein, ich bin schneller. Ah, bist ruhig. Ich bin schneller. Wo ist Hallo, das denn? siehst du? Ah, das ist eine Spinne. Du darfst voraus. Jetzt wieder, hä? Hä? Moment. Warte kurz, dann Hey, das ist erledigen wir scheiße, die ich habe zusammen. angegriffen. Kannst du das überhaupt? Ah, Ja, ja. du nicht auf sie hauen. Ich bin gerade verkehrt gestanden. Wow, ich hau mit meinem Stock auf sie. Ah, wir müssen nach irgendjemandem suchen. Die da. Ah, der? Was? Der. Quest beenden. Es Reh! Oder so etwas. Die hat einen Busch. Ah, jetzt müssen wir die. Jetzt müssen wir die Spinne umbringen. Wie viel? 12. Ah, ja. Hey. Hat das mir jetzt auch gezählt, ja? Und dir? Mir hat es nicht gezählt. Wozu kannst du mir helfen? Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Nein! Ja, ich habe gerade den ersten Schlag gemacht, oder? Ja, sie geht zu dir. Ja, Mann. Jetzt habe ich einfach meinen Ansturm verbraucht wegen dir. Läuft der jetzt irgendwie so mit Ey, mir das ist ein mit? Zauberer. Oder Hey, die ist- läuft einfach mit mir mit, hast du gesehen? Wer? Das komische Teil da. Ja, bei mir im Fall auch. Schon? Okay. Aber ich kann jetzt von dieser Spinne nicht aufnehmen. Wir müssen sie ja nur umbringen. Wenn du nicht kannst aufnehmen, dann haben sie, glaube ich, einfach nichts. Also, dann wir halt die. Ich habe den gerade 2,30 gezogen. Ich ziehe meistens 30. Oh, jetzt Arkanerschlag. Zum Bum, Bum. Spinnenhaar. Spinnenhaar habe ich jetzt selber bekommen. Oh, eine kleine Spinne. Oh, jetzt ist noch der Wondon da. Der Wondon. Der hilft mir. Geil, sehe ich. Oh, ich bin Level 4. Schon? Ich sehe es gerade nicht. Sagt mir eigentlich Ich bin Level 4. fast. 4. Schon Level, hä? Ich bin immer noch 3. Aber ich bin jetzt gerade voll. Kann man irgendwie schauen, der ist Level 3, der ist schlechter als ich, der soll abbauen da. Diese Fähigkeit Was Ah, macht nein. ihr die ganze Zeit? So, jetzt bin ich auch Level 4. Das heißt aber Stufe 4. Es ist Du heisst die Stufe I, O, Ö, O, Ö. I, O, O, Ö. Ist auch eine gute Stufe. Ich lade mir, ja, ich lade mir jetzt alles. Elementer kann das, ich besser sein als ich. Ich hast 5 und du? Okay, jetzt habe ich 6. Ich han jetzt 5. Mal schauen. Das ist. Okay, das Spinnenhaar ist immerhin 10 Kupfer wert. Wir müssen mal irgendetwas suchen, wo wir können verkaufen können. Ich möchte ein Reittier. 10 Gold kostet es, glaube ich, oder? Ja, und das ist auch das Maximum, das wir können haben. Ja, dann nehmen wir so schnell 10 Gold wie möglich. Ja, Level 10 einfach. Möglichst viel Ja, sparen. Wow. Ich glaube nicht, dass ich das jetzt runtergumpe. Das hat so komische Wabbeldinger. Wahrscheinlich sollte das Spinneier darstellen. Und hinter mir ist der Wodon. Wie heißt der bei dir, Wodon? Ja. Bei mir heißt es Tarilideve irgendetwas. Aua, denk nicht der. Es ist so ein anderer Spieler, der hinter mir Aha, dem, gestanden wo ich ist. vorher alles weggemuckt habe. Ist schon möglich. Er ist jetzt dort durch, wo ich gsi bin. Und dort ist auch schon alles kaputt. Also weg. Wo bist du hin? Ich bin irgendwo in der Höhle. Was passiert, wenn man in die Spinnennetz reinläuft? Nachher gerade mal ausprobieren. Ah, ich sehe dich, glaube. Ich bin bei dir. Es passiert genau nichts. Hm? Nein, das hätte ich wollen. Nimm ich halt jeden oben. Oh nein. Wow. Die ist jetzt schnell cool gewesen. Du kannst, glaube ich, irgendwie so Critical Hits machen manchmal. Musst mal schauen, da oben sind, glaube ich, jetzt dann wieder die Wabbeldinger. Nein, das wäre mies, das ist mies, das ist mies. Nein! Welche Wabbeldinger? Siehst du denn? So, wahrscheinlich soll das Spinneier sein oder so. Ah ja, stimmt, ich seh's. Wie viel hast du schon? Vorher habe ich eben nicht dort rauf können. Wie viel hast du? 9 von 12. Ich habe 10. Hey, wieso ist es das nicht gegangen? Wieso ist die abgehauen? Wow, das ist eine grössere. Aber die ist auch nur Level 5. Kann ich noch nicht tun. Die sind aber Level 3, die normalen Spinnen. Ich weiss nicht. Ah, die hat dort noch so ein Ausrufezeichen davor. Ich glaube, das ist der Boss oder so. Kannst du von denen nicht eine Quest annehmen? Nein, nicht der Robert hat so ein Ding. Ich glaube, die ist auch nicht so gut gesinnt. Die schlägt mich die ganze Zeit. Frechheit. Was ist echt das da für ein komisches Ding? Kann man das auch angreifen? Hä? Dieses Totem hat die Eier verdorben. Anscheinend lauert eine noch größere Gefahr. Aber als ich das angeklickt habe, ist so ein Text gekommen. Ja, eben. Ich muss jetzt noch zwei von denen umbringen. Ich glaube mal, dass wir es auch durch. Ah, ich komme drauf rum. Haha. Ich muss auch noch zwei. Das nächste ist mir, das nächste ist mir, das nächste ist mir. So, noch eins. Oder eine, besser gesagt. Nimm grad die. Entkommen, was ist die von mir da weggesäckelt? Scheinbar. Ah, ich muss weiter weg, damit ich kann Ansturm benutzen. Hey, da hinten ist schon wieder der Wodan und der schlägt meine Spinne. Ich bin fertig. Aber es hat ihm genau nichts gebracht. Ich auch.